Einfach nur das mit den Rollen habe ich ein bisschen Problem. Ja, vielleicht, oder was? Wenn wir halt blöd Weil irgendwie scheint es mir. Kann natürlich schon sein, wie gesagt, man spielt ja Play Together und dann hat man je nachdem halt je nach Leitung ein bisschen Probleme. Ex betreten wir die Gefahr. Die Höhlengrotte des Grauens. Oh, guck mal, ein Kleinstein. Oh. Im Nahkampf ist der gar nicht. Ja, natürlich, ein Stein. Da muss Magie hin. Autsch. Dup, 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 dup. Das Geräusch. Dup, dup, dup. Ah, es gibt zwischendurch auch noch eine Verbesserung. Ah, Okay, okay. gut. Merci. Das heißt, also deine Rüstung ist jetzt ganz schön gepanzert. Toll. Hilfe. Hilfe! Warte, ich kann Hilfe! Hilfe! nicht. Warte kurz, Watzki, ich komme. Hilfe! Einfach nicht sterben. Das wird mir fehlt nur herauszufinden, was denn passiert. Aua, aua. Ich glaube, wir hauen ab. Die sind zu stark. Oder warte mal, dort rum, darum. Ja, das wäre sicher auch nicht schlecht. Ziehen wir sie einfach schnell. Aber kurz, sie verfolgen jetzt gerade mich. Nein. Ah, Levelaufstieg. Perfekt. Auch so kämpfen übrigens Noobs. Ja, wir nutzen nur. Das ist schon Aber eine kurz. Kiste. Da ist eine Kiste. Machen wir die mal auf. Eismagier-Robe. War erst nicht interessant, aber später vielleicht. Ja, also für Heilung. Also ich kann damit. Einer von uns kann sie besser heilen. Ich habe kleinen Stein besiegt in einem Schlag. Nein. Autsch. Oh, wir haben die Höhle gereinigt. Hm, noch nicht, oder? Schwitze ich. Beide Spiele benötigt. Ach, come on. Komm schon her. Königsblut, erwecke deine innere Kraft. Oh, ich glaube, hier sind wir schon zu früh, hä? Oh, wir haben Fellschild bekommen. Maximal Mana ist auch gestiegen. Okay. Geil. Das hätte es vorher auch nicht gegeben, oder? Doch, ja, einfach anders wieder. Ja. Das bedeutet jetzt einfach, jetzt haben wir einfach die zusätzliche Fähigkeit, einen Schild. Oder kann man das jetzt Ja. vielleicht beide? Glaube ich nicht. Kannst du mal ausprobieren. Geht nicht, hä? Oder gehst du gerade beides Schild? Hm. Mal Schild? Ah, da ist genug. Ah, okay. Ja. Aber die Höhle ist nicht bereinigt, oder? Da kam keine Nachricht. Ja. Aber sobald alle Gegner gekillt sind, sollte eigentlich kommen, zum Beispiel, zumindest ist das im ersten Teil so gewesen. Dungeon bereinigt, das ist ja jetzt vorher auch gewesen. Und dann ist meistens Indiz, dass es da irgendwo einen versteckten Weg gibt oder so. Aber es scheint Aber das war es noch nicht hier? Nö. Okay, vielleicht willst du das später uns mal zeigen. Ja, vielleicht. Und dann ist meistens, ja, gedruckt sieht man es jetzt nicht, wenn es eine Kiste drin hat, ist es ja sonst gar die Kiste. Oder abgehökelt halt. Ja, ich wünschte, ich hätte bloß ein bisschen mehr Magieangriff. Also ich meine, Magie ist verdammt stark. Ja, voll. Level 10, okay, da warten wir noch. Okay, Kiri, Brotaufstrich, was willst du? Hoffen wir, dass die Magier uns starke Magie lehren. Okay. Und wo ist jetzt das eigentlich das Zauberbuch? Ah, da unten. Theoretisch können wir es also hier abbrechen. Okay. Ich habe es. Du darfst. Danke. Ich habe es euch bereits gesagt. Es ist die Theorie der unendlichen Zeit. Miau. Ein Hund. Es kommen Eroberer. Fatzki, was hast du jetzt wieder getan? Ja. Erstmal kurz Wasser nehmen. Trinkpause. Immer wichtig, dehydriert zu sein, ne? Ich meine, gut dehydriert zu sein. Keine Panik, sie sind die, von denen ich dir erzählt habe. Oh, bei deinen Schnurrhaaren, kommt schnell herein, eure Miauestäten. Wir gehen erstmal speichern. Ah. Ah, hast du was zu sagen? Habt ihr von den Buchhalter gehört? Die können dir helfen, Aufträge abzubrechen. Aber ich habe noch nie einen Auftrag angenommen, deshalb habe ich noch keinen gesehen. Der hier? Ich habe gehört, dass es in deiner Nähe Höhle eine magische Tafel gibt. Vielleicht der, wo wir gerade gesehen sind? Ja! Ich traue mich aber nicht hinein. Ah, was bist du für eine Pussy? Pussy. Okay. Geht zum Oh, Bücher. Universellen Wollknäuel, um deine Magie zu verbessern. Okay. Verbotene Magie, Teil 6. Zeitreisen sind gefährlich. Alles muss bleiben, wie es ist, um ein Paradox zu verhindern. Machen wir denn auch Zeitreisen in diesem Spiel? Wir haben ja eigentlich schon eine gemacht mit dem Buch. Also ja. Madonna mia, also ich meine, das wäre jetzt auch noch genial. Stell dir vor, die ganze Map nochmal durchzuspielen in einer anderen Zeit. Zauberei für Anfänger, Teil 2. Magiestäbe generieren Mana schneller. Nutze es, um mehr zu zaubern. Okay. Was ist das für ein Nase-Symbol da oben? Könnte wahrscheinlich die vom Entwickler sein. Er wollte hier wahrscheinlich einfach nur mal seine Duftnote setzen. Willst du deine Magie verbessern? Nö. Okay, da ist dasselbe in grün, Magie. Ja, aber guck mal die Preise an. 150, 150, 200. Und ich meine, der Eiszauber ist eigentlich ganz nett. Der lässt ja schließlich Gegner erfrieren. Also er lässt frieren und verlangsamt sie. Feuer, naja. Länger verlangsamen, also ist ja nicht das irgendwie. Sie noch langsamer werden oder sonst etwas, sondern länger. Aber wollen wir es investieren? In das investieren oder nicht? So irgendetwas wie 4, würde ich vielleicht sagen, ja. 4 kannst Ich du weiß mitnehmen. nicht. Also, oder Eis zum Verlangsamen. Damit, ja. Das hat schon mehr. Fehlt eher Das hat mehr. schon mehr den Vorteil, weil da wird ja auch die Aktion des Gegners ja verlangsamt. Das würde eher das hier verbessern. Ja, weil Schild, glaub ich, eher weniger vorerst. Warte mal, was ist bei Schild? Einfach mehr. Plus Ja, vielleicht 4%. Vielleicht irgendein Das heißt also, ist es wird auf 24% hochgesetzt. Ja, wahrscheinlich. Also vorerst eher nicht. Hä? Eher mal, ja, nehmen wir da jetzt mit. Okay, jetzt kannst du ein bisschen mehr Eisschaden verursachen, aber wir sind schon pleite. Ja. Das ganze Voll. Zaubereizeugs wird hier ganz schön teuer. Bist du, Mann? Usch. Oh. Löwenerz, dort Soldaten sind im Anmarsch. Bitte, ihr müsst uns beschützen, eure Majestät. Hier, nehmt dies, das sollte helfen. Oh. Der Blitzstab. Oh. Ja, da muss Stimmt, man der hier letztes Mal verwendet. Magie verschießen aus der Ferne. Aber kurz, das will ich jetzt kurz mal ausprobieren. Als Waffen. Ah, okay. Ich habe da jetzt zwar weniger HP. Ihr seht das ja jetzt gerade. Ich habe jetzt gerade die Minus Hälfte meiner 15, HP verloren. Aber ich bin ja dafür aus der Distanz. Was war noch hier? Ah, das hier noch. Ja, weiß nicht. Ja, weil wir uns Okay, gerade jetzt schon. Der weiße Magier. Plus noch eine Höhle. Auf Anordnung von König Löwener werden alle Magier verfolgt und an eine Gurke gebunden. Ein bisschen. Ah. Das ist ein scheiß Witz, weil Katzen haben Angst vor Gurken. Ja. Okay. Ja, weißt, kennst du die Videos? Da zeigt irgendeine im Hintergrund eine Gurke, eine Katze, die springt hoch. Der Witz ist einfach eher, sie ist überrascht, weil sie gar nicht wusste, dass da eine Gurke ist. Weil es halt so aussieht wie eine Schlange oder so irgendetwas. Okay. Ich kenn's auch nicht. Meine Katzen haben da noch nie reagiert. Geht zur Seite, ihr zwei! Ich sehe, dann lasst ihr uns keine Wahl. Okay, Fatzke, welche nimmst du? Links oder rechts? Links, wenn ich schon da stehe. Du nimmst beide? Okay, dann kann ich ein bisschen Pause machen. Entfessle Mr. Rocky! Ja, bitte was? Ah. Aber Sir, Mr. Rocky ist bei Magie außerordentlich schwach, richtig? Psst, lass da Sie das nicht hören! Ah, nein, ich bin angegriffen, Fatzke, Hilfe! Mr. Rocky, nein! Ah, jetzt die Das ist Haupt. mein Rechte, du! Oh. Du wolltest die Linken nehmen. Hey, Monster bleibt draußen. Oh ja, stimmt. Nahkampf. Hä, ab. Okay, bei dir tut ihre Mana einfach so regenerieren, bei mir durch Nahkampf. Genau, so ist das. So, Mission beendet. Komm her, Töle. Also bin ich wieder. Oh, danke eure Miauestäten. Miau, okay. Wir sind jetzt für Löwen bereit. Zum Katzpital. Sie findet das Wortspiel eigentlich gar nicht mehr so gelungen. Ja. Es sollte eigentlich eine Anspielung sein auf die Hauptstadt, auf das Kapitol. Aber wegen der deutschen Sprache, das hört sich eher wie Hospital an. Level 10, was meinst du, Fatzki? Sind wir bereit? Mit Level 6? König Sigil. Oh. Also, Gratis Erfahrungspunkte. Links, rechts oder geradeaus? Wir kommen hier nie mehr raus. Ach, sag niemals nie, Fatzki. Es gibt sicher einen Weg nach draußen. Die Axt. Oh, etwas für dich, Fatzki. Ich bin ja jetzt ein Magier. Ich kann jetzt mal mit den Nahkampfwaffen nichts anfangen. Fast. Ah, ich muss ja da rechts. Also, du hast dich schon ausgerüstet. Hä? Warte mal. War das jetzt die? Ja, ich glaub die. Die hat sich einfach nur verbessert. Ach so. Ach so. Sehr verwirrend gerade irgendwie. Also dann wird Soll man das auch wissen, ne? Oh. Nächste Truhe. Natürlich. Oh. Eilender Stab. Oh, das ist eine Verbesserung für meine Waffe. Ja, okay. Dungeon abgeschlossen. Und du hast jetzt Blitzstab, der macht Blitzschaden und der macht jetzt auch nicht irgendwie Heal oder so. Momentan nicht. König Sigi! Hallo! Wahrscheinlich Jemand sobald wir da? da durch wollen. Wahrscheinlich kommt er erst am Schluss. Sieht das aber wirklich. Ich meine, das sind ja die König Sigil Ruinen. Wahrscheinlich kommt da irgendwie am Schluss irgendwas mit den Ruinen hier wieder. Muss man eigentlich jetzt noch mal durch die Höhle? Mit welcher Höhle? Die haben vorher gerade gesehen haben. Der magische Ah, meinst du? Siegel, wo da rein. Die Leute möchten ja sicher was Neues sehen, nicht wieder die alten ollen Kamellen. Schon, ja, aber es hat doch die eine Katze etwas gesagt von dem. Ja, wir haben es schon geholt. Aber hier ist eine Herausforderung. Aber zuerst mache ich erstmal den Mr. Rocky kaputt. Ich mag das Geräusch. Du weißt nicht, wie das Flatsch, Flatsch, Flatsch. Ah, nochmal Mr. Rocky. Das stumpfe Geräusch da. Wenn man draufschlägt. Aha, sehr auffallend. Nicht. Aber ist nicht. Wahrscheinlich muss man auch vielleicht einen Zauber anwenden. Money. Ah, keine Mana. Kein Mana, Mana. Mana, Mana. Babi, bi, bi, bi. Kein Mana, Mana. Babi, bi, bi. Kein Mana, Mana. Babi, bi, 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 bi. Jetzt hab ich wieder Mana. Hey, pass auf deine Lebensenergie auf. Kein Leben, Leben. Kein Leben, Leben. Solange du noch kannst. Ah, Ah, deine Ritteraxt schon wieder verbessert. Nur für die billigsten Waffen gehen wir hier eigentlich rein. Ja, quasi, aber vielleicht hätten wir ja wirklich am Schluss eigentlich nur eine Waffe, die man immer dabei hat. Ich meine, wenn wir jetzt Oh, jedes Mal nur die bei mir. Okay. Wenn wir jetzt nur die Waffe aufbessern, brauchen wir eine andere Waffe eigentlich schon gar nicht. Okay, das ist auch neu. Oh. Die geheimnisvolle Schatztruhe hat sich geöffnet. Ja, die ist erst gekommen. Eismagier Gewand. Oh, es kann machen Eisschaden. Sie Eis ist jetzt, also ich mache jetzt Eis- und Blitzschaden. Ich glaube, der Name von der Gewand ist egal. Das ist einfach irgendwie. Moment. Ja, es ist sehr verwirrend. Nein, ich glaube, Eismagier Gewand. Was ist der Unterschied? Optisch jetzt gar nichts. Ich kann einfach, bei dieser Gewand kann ich besser heilen. Mit dieser Gewand kann ich einfach mehr Eisschaden verursachen. Aber wenn du die Eis, also wenn du mir die Eismagie übergibst, mache ich damit mehr Schaden. Okay. Ah, okay, dann hätte es jetzt doch ein paar einzelne. Oder wird dann ja fast noch. Naja, kompliziert, ne? Vielleicht, aber. Meinst du? Ah, du hast eh keine Chance gegen ihn. Auch Magie. Ich meine Blitzmagie übrigens. Blitzmagie, ich meine, er ist ein Stein. Was nützt Blitzmagie gegen Stein? Oh, Level 90. Ui. Abhauen, Fatzki, abhauen. Na, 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 na. Wie weit kommst du? Hä? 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 Er wird dich bis zum Tod verfolgen. Ich glaube schon. Und er ist schon tot. Ups. Das ist schon als Gegner kaum mit Level 90. Ah. Kurz überlegen. Ah, da waren wir auch schon drin. Da geht's noch in der Hütte. Ah, und da darf ich das jetzt auch mal gerade schnell erwähnen. Wie schön ist es da, dass man die Map scrollen kann. Was beim ersten Teil noch nicht gegangen ist. Es hat ja immer nur fix der Ort angezeigt, wo man gerade ist. Sicher, also bei mir ging es. Aber ich noch ausprobieren. Aber ich dachte, bei mir wäre es gegangen. Also irgendwie ist noch mal etwas, wegen etwas, Mann. Ich weiß jetzt. Einen Moment. Ob die Höhle auch machbar ist? Wir müssen jetzt halt jede Höhle untersuchen. Oh nein, das ist das hier. Level 10. Octoruin. Okay. Warte mal kurz, machen wir es. Lass mich raten, wenn wir das jetzt lesen. Bist du bereit, Fatzki? Nein. Wollen wir speichern? Nein. Test deinen Mut und unseren Schatz wird dein. Die erste Welle. Kommt her, ihr Gegner. Ihr seid keine Gegner für mich. War das eine perfekte Welle? Oh. Oh. Oh, ich nehme das Eishörnchen. Ja, pass auf, der kann anscheinend noch Feuerkugeln verschießen. Mhm. Erster Rocky down. Der Bamboa. Hast du gesehen, diese Feuerkugel? Letzte Welle. Wo? Ja, wuh. Aber sagen wir, wenn es noch brenzlig wird hier. Hup, ah. Ja, das bin ich doch. Der Bubblegum, Ein Junge. Zauber. Er hat einen Bubblegum. Okay. Ich glaube, es kann auch Au. vielleicht hinten retten, aber sonst. Okay. Wettbewerb abgeschlossen. Das Schatz gehört dir. Oh, danke. Und was gibt es? Der Blitzstab auf Stufe 3. Okay. Yay. High five. Nochmal. Kann man es eigentlich nochmal machen? Wahrscheinlich, Ja, ja. Aber ausprobieren? ich könnte es sonst skippen. Es funktioniert. Theoretisch, dann können wir auch damit trainieren hier. Aber. Was meinst du, Batzke? Das wäre eine ganz gute Trainingseinheit. Also ein Trainingsplan. Ja, also zum Leveln weiß ich jetzt nicht. Also. Ich habe ja vorher auch schon. Aua, aua. Öfters mal irgendwie eine Höhle gemacht habe, wo ich gemerkt habe, hey, da gibt es jetzt viel Erfahrungspunkte. Oh, ich bin Oh. Hilf mir, sie hat mich verbrannt. Wie lang? Wie lang? Weiß doch nicht. Komm Okay, bin wieder zurück! da. Und ich habe gleich beide getötet Okay. mit nur einem Schlag. Aua. Ich war noch nicht bereit. Wer ist denn heutzutage schon bereit, Batzki? Da ist einfach immer alles gleich auf die Plätze fällt los. Ups. Bin natürlich vielleicht schon wieder tot. Sind da jetzt noch Stachel? Natürlich. Juhu, das geht jetzt nichts mehr. Okay, jetzt bin ich schon fast tot. Der Schatz geht halt Schatz, hier Welle. Ja, wir haben schon gekrallt. Okay, es geht nicht nochmal ein Schatz, Schatz. Ja, warte mal. Okay, wir können auch draussen gehen, speichern und dann hilfst du auch, aber soll ich mal vielleicht mal anlegen und ich hol dich wieder hoch. Dann ist wieder voll. Ja, da umgekehrt, du auch. Also fast voll. Okay, es bringt doch nicht allzu viel. Vielleicht später. Aber dann haben wir das auch mal gesehen. Da oben ist nochmal eine Höhle. Was für eine Höhle? Stufe 12. Der Rock gibt eigentlich schon 24 Erfahrungspunkte. Gar nicht mal so schlecht. Auch nicht schlecht. 75, ja? Level 14. Nee, könnte wahrscheinlich jetzt ein bisschen zu gefährlich sein. Jo. Wieso bin ich eigentlich so schnell? KitKat. Level 15? Wir können jetzt hier natürlich unsere Ausrüstung wieder verbessern. Ja, ich glaube, das kann man sich sparen vielleicht. Euer Miau ist tät, euer Miau ist tät.